So, auf vielfachem Wunsch habe ich mal meine alten Matchbox Autos rausgesucht und die kann ich euch mal zeigen, fangen wir mal an mit dem 1969 Lotus Europa Made in England 1969 Matchbox Series Number 5 Ja, das ist er Die Sico Garage Da wartet schon der Porsche 910 Porsche 910 Made in England Super Fast Ja Das ist das gute Steck Hm Ja, sehr schön Ja, der passt natürlich auch dann genau zu diesem alten Renntransporter Matchbox Ja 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 Was ist das? Racing Car Transporter Made in England Ja Das ist ein schönes Stück Ja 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 So, dann haben wir noch den hier. Ja, Nummer 14, Isogrivo, Made in England, Matchbox Series, klasse Wagen, echt super. Dann schaura ich noch ein bisschen mehr.